Wenn es auf deiner Kapuze draufsteht und auf deinem Video zu werden, gekauft werden, dann braucht man zu Geld. Also, lass mal arbeiten. Ich mache das jetzt ganz einfach, ich komme da, das stimmt. Ich wohne in der Nähe vom Nordpol, wo es sehr, sehr kalt ist. Es viel Eis und Schnee gibt, aber Näheres verrate ich nicht. Also kommt ihr alle schon im Sommer zu mir mit euren Wunschlisten. Ja, was möchtest du wissen vom Weihnachtsmann? Ich mag nicht. Achso, du magst nicht mehr herumstehen, deswegen hast du mich geboxt. Das ist ein Klar. Also schade da, das Lied. Rudolph the Red-Nosed Reindeer, irgendwo down in History. Ja, meine Lieben. Herr Rudolph, hast du wissen? Welche Schuhgröße trägt er? Welche Schuhgröße hat der Weihnachtsmann? Jetzt geht's ans Eingemachte. Ja, es geht. Das wird so lange. So, zu den Geschichten, die ich sagen. Es gibt so viele Menschen. Und wirklich